Ja. Ja, frag mich net. Wir spielen jetzt einfach da Lego Star Wars. Ich hab alle Harmoniesterne, also ja, ihr wisst ja eigentlich den Stand, ich hab schon länger nimmer gezockt. Unos momentos. Hä? Alter, wir haben doch so ein schönes Wetter gehabt. Warum wird es auf einmal so greislich? Finde ich nicht gut. Alter, ich hab jetzt die Filme angeschaut, Alter. Bis du nicht mehr weißt, wie du heißt. Alter. Ich bin eigentlich schon fertig, so fertig und kaputt. Ich möcht jetzt eigentlich bloß noch aufnehmen. Theoretisch hätten wir alles gefunden. Oh, da haben wir gar nichts. Von den roten Sternen, 2 von 10. Also viel zu wenig. Ja, spielen wir Luchsinsel. Spielen wir Luchsinsel. Okay, schauen wir den Film an. Ganz ehrlich, nein. Tut mir leid, Leute.